Mohamed ist der beliebteste Jungen-Name 2023 für Neugeborene in Hamburg. Bei Mädchen wählten die Eltern am häufigsten den Namen Emilia. Dies geht aus einer Auswertung der Gesellschaft für Deutsche Sprache hervor, die am Dienstag veröffentlicht worden ist. Auf den Plätzen 2 und 3 folgen bei den Jungen Henry und Liam, bei den Mädchen Sophia und Emma. Die beliebtesten Baby-Namen 2023 in Deutschland sind Noah und Sophia. Laut des Vereins basieren die Ergebnisse auf rund 900.000 Namen von etwa 750 Standesämtern aus ganz Deutschland.